Hallo liebe Aquarellfreunde, nach einem sonnigen, langen Oktober ist es nun wirklich Herbst geworden. Die Blätter sind schon fast von den Bäumen und morgens steigt oft Nebel auf. Deshalb gibt es heute ein schönes Nebelaquarell. Ich liebe die teilweise verschwimmenden Konturen und das Leuchten in der nebligen Luft. Von meinem letzten Plein-Air-Tag an einem meiner Lieblingsmalplätze in der Nähe vom Westensee bei Kiel habe ich mir dieses Motiv mitgebracht. Als ich vor einigen Tagen hier malte, war die Sonne noch nicht ganz untergegangen und die Sicht war etwas dunstig. Auf diesem Foto hier, das an einem anderen Tag entstand, sehen wir, wie die Bäume und Wiesen teilweise im Nebel verschwinden. So möchte ich es heute auch malen. Zunächst seht ihr hier, welche Farben wir heute brauchen. Außerdem benötige ich heute die große und die kleine Sprühflasche und zusätzlich einen Schwamm zum Stempeln. Das ist ein ganz normaler flacher Haushaltsschwamm, den ich mir mit der Schere zuschneide, sodass er eine sehr flache und etwas unregelmäßige Spitze bekommt. Warum mein einer Daumennagel hier sauber und der andere schmutzig ist, erschließt sich etwas weiter hinten im Video. Für meine Skizze reichen mir einige grobe Striche, um die einzelnen Bildebenen gut zu gliedern. Zunächst feuchte ich das Blatt mit klarem Wasser an. Die rechte untere Ecke lasse ich trocken. Dort soll die Farbe nachher sehr intensiv und dunkel auf dem Blatt stehen bleiben. Das geht besser auf trockenem Papier. Nun arbeite ich sehr lange auf dem feuchten Papier. Ich beginne mit Jean Briand im Himmel und setze von oben Kobaltblau und Cylinblau dagegen. Die entfernte Baumreihe male ich in den noch nassen Himmel hinein. Dabei ist der Pinsel selbst relativ trocken, sodass die Farbe nicht nass ausläuft. Ich sprühe einmal mit der großen Sprühflasche an. Nun ist das Papier wieder sehr nass und ich kann mit einem trockenen Pinsel Farbe herausnehmen, um nebligen Dunst darzustellen. Die Wiese im Mittelgrund male ich mit Perilane Green und Kobaltblau und auch hier sprühe ich an und wasche teilweise wieder aus. Nach vorne hin werden die Farben wärmer und die Tonwerte dunkler. Hier setze ich Green Appetite Genuine und im Anschluss Perilane Green und Windsor Violet in abstrakten Formen auf das Blatt. Um farbliche Harmonie zum Himmel herzustellen, gebe ich auch etwas Jean Briand dazu. Wieder wird mit der großen Flasche angesprüht und Nebelschwaden mit dem trockenen Pinsel herausgezogen. Mit Perilane Green setze ich jetzt die Buschreihen im Mittelgrund. Windsor Violet gibt noch dunkle Schattentöne dazu. Ich streue in diese Büsche ein wenig Salz hinein, das gibt später einen schönen Raureif-Effekt. Nun werden die Tannen gestaltet. Zunächst ziehe ich einige Stämme mit einer dunklen Mischung aus Grün und Violett. Jetzt kommt mein Stempelschwamm ins Spiel.
Mit einer ständig variierenden Mischung aus Perylene Green und Sienna gebrannt, Cylene Blau, Windsor Violet und Kobaltblau stempele ich in halbkreisförmigen Bewegungen die Tannen. Das macht richtig Spaß und gibt nun scharf konturierte Formen in das bisher doch recht weiche, verschwommene Bild hinein. Nun habt ihr auch eine Erklärung für meinen schmutzigen Daumennagel heute. Wenn man viel stempelt, bekommt man die Finger einfach nicht mehr sauber. So, das Bild muss nun einmal komplett durchtrocknen. Ich möchte mich bei allen hier noch einmal herzlich bedanken, die uns auf Steady jetzt schon so toll unterstützen. Das hilft uns wirklich sehr, unsere Aquarellfilme in dieser Qualität und vor allem ohne Werbung hier für euch regelmäßig hochzuladen. Wer noch neu dazukommen möchte, findet unter dem Video einen Link zu Steady. Vielen, vielen Dank! Ein kleiner Zaun soll hier links noch das Bild etwas beleben. Ich hebe mit dem angefeuchteten und abgetrockneten Pinsel etwas Farbe heraus und male dann die dunklen Seiten der Pfähle mit Sienna gebrannt und Kobaltblau. Ein Schwarm Krähen über dem nebligen Feld bringt noch ein paar kleine Formen ins Bild. Fertig! Ich hoffe, mein Herbstnebelmotiv hat euch gefallen. Ich mache jetzt einen Spaziergang. Und euch wünsche ich viel Spaß beim Ausprobieren. Ich mache jetzt draußen einen Spaziergang und euch wünsche ich viel Spaß beim Ausprobieren. So, ich hoffe mal. Ich mache jetzt einen Spaziergang. Ich mache jetzt keinen Spaziergang. So, ich hoffe, mein Herbstnebelmotiv hat euch gefallen. Ich mache jetzt einen Spaziergang und euch wünsche ich viel Spaß beim Ausprobieren.